Zeit drängt. Gabriel Wirth muss den Transport eines Päckchens von München nach Berlin organisieren. Doch es gibt ein kleines Problem. Ein paar Stunden vorher. Firma Intercap, Kurt, mein Name. Schönen guten Tag, hallo. Gabriel ist Kaufmann für Kurier-, Express- und Postdienstleistungen, kurz KACEP. Er arbeitet bei Intercap, einer Kurierfirma in München, nimmt Aufträge von Kunden entgegen. Gerade am Telefon ein Optiker. Bis 18 Uhr bei Ihnen abholen und werden dann pünktlich morgen um 10 Uhr bei Ihrem Kunden in Berlin. Ein Kunde des Optikers hat kurzfristig eine exklusive Brille bestellt. Sie soll schon am nächsten Morgen in Berlin sein. Gabriel empfiehlt den Transport über Nacht auf der Straße. Als KACEP im Kundenkontakt ist es wichtig, wirklich auf den Kunden einzugehen. Das heißt, auch mit schwierigen Kunden sollte man möglichst positiv damit umgehen. Man darf nicht schüchtern sein. Das Kuriergeschäft ist Teamarbeit. Gabriel gibt die Auftragsdaten ins System ein. Azubi Julian Gumz ist für die Kurierfahrer zuständig. Im Ortungssystem schaut er, welcher Kurier gerade am nächsten beim Kunden ist und übermittelt ihm per SMS den Auftrag. Oliver Adler soll die Brille holen und in die Zentrale bringen. Er macht sich auf den Weg. Alles läuft glatt, bis jetzt. Diese Fähigkeiten sind gefragt. Kommunikationstalent, Computerkenntnisse, betriebswirtschaftliches Grundwissen, Flexibilität. Überall Briefe. Montagabend, das Briefzentrum der Deutschen Post in München. Die Sendungen aus den Briefkästen der ganzen Stadt treffen ein. In 2,5 Stunden muss die Briefflut sortiert sein. Dann machen sich Lkw auf den Weg in alle Teile der Republik. Schon am nächsten Tag sollen die Briefe bei ihren Empfängern landen. Ingrid Fischer hat die Betriebsaufsicht. Andreas Bollmann schaut ihr dabei über die Schulter. Er ist Fachkraft für Kurier-, Express- und Postdienstleistungen und macht jetzt die Ausbildung zum Kaufmann. Mich hat halt daran gereizt, einfach mehr kennenzulernen. Was steckt hinter dem Ganzen? Was steckt hinter den Leuten, die jetzt zum Beispiel an den Maschinen sind? Wie setze ich die ein? Und ich fand es halt immer interessant, mal so quasi so ein kleiner Hebel des Ganzen zu sein. Seine Leute zu dispositionieren, an welche Maschine gehen die, wann machen die ihre Pausenzeiten. Dieses ganze organisatorische Geschick, das hat mir schon immer ziemlich gut gefallen. Wie viele KACEPs hat Andreas die mittlere Reife? Weitere Infos dazu und noch viel mehr gibt's im Internet unter BR Alpha. Ich mach's. Es ist 8:30. Ja, ist gut. Wollen Sie eine Stunde länger arbeiten? Er hat ausfällig beim Verwurf. Ingrid Fischer macht ihren Rundgang. Sie muss Ersatz besorgen, wenn ein Mitarbeiter krank geworden ist. Und sie kümmert sich darum, dass alle lang genug Pause machen. 100 Mitarbeiter sind in der Spätschicht im Einsatz, bereiten die Briefe für die großen Sortiermaschinen vor. Andreas ist heute zum ersten Mal hier. Natürlich ist es wahnsinnig interessant. Wir haben ja auch eine riesen Werteanlagen. Und man denkt sich halt, oh je, da gehe ich lieber mal mit Vorsicht dran, weil wenn ich da was kaputt mache, geht es schnell mal in die Zehntausende. Ne? Sind die Briefe geordnet, kommen sie in die Sortiermaschinen. Die verteilen sie nach Postleitzahlen und sprühen einen Strichcode auf den Umschlag. 600.000 bis 700.000 Briefe nur in dieser Spätschicht. Und das hier ist nur eins von 83 Briefzentren der Deutschen Post. Plötzlich leuchtet an einer Maschine die Warnlampe. Ein Fall für Ingrid Fischer. Chiquita, ist eine Störung, da müssen wir jetzt so schauen. Was ist los bei dir? Die Maschine zieht die Briefe nicht mehr ein. Sie steht still. Und schauen wir mal da rein. Oh oh. Oh oh. Oh oh. Schau mal her. Schaut mal her, da brauchen wir einen Techniker. Oh je, oh je. Da ist ein Bandel runtergegangen. Ein Transportband hat sich gelöst. Die Briefe stecken fest. Ich hol gleich einen Techniker. Ingrid Fischer sorgt dafür, dass die Maschine schnell wieder läuft.
Mittlerweile ist es 21 Uhr geworden. Also wenn ich jetzt einer bin, der sagt, um 2 Uhr in der Früh aufstehen ist nichts für mich, dann würde ich mir überlegen, ob ich das Ganze überhaupt machen möchte. Es muss natürlich im Vorhinein klar sein, dass Nachtschicht genauso dazu gehört wie mal eine Frühschicht. In diesen Kisten machen sich die sortierten Briefe auf den Weg in alle Himmelsrichtungen. In ein paar Stunden kommen aus den anderen Briefzentren die Sendungen, die für München bestimmt sind. Dann geht hier alles wieder von vorne los. Die Ausbildungsinhalte: Kunden beraten, Transport organisieren, Personal einteilen, Kosten berechnen. Viertel vor 5 in Nürnberg. Nathalie Nuss hat immer Frühschicht, jeden Morgen. Ich höre ja dafür auch früh auf und habe dann viel vom Tag. Also manchmal ist es schwerer, wenn man jetzt am Abend was davor irgendwas Großartiges machen will, aber eigentlich nein. Ist in Ordnung. Im Briefzentrum nebenan sind die Briefe aus dem Rest der Republik eingetroffen. Nathalie sorgt dafür, dass sie heute bei ihren Empfängern ankommen. Sie ist Personaldisponentin und teilt die Briefzusteller für die gesamte Stadt ein. Hallo, Servus Lukas hier. Ich wollte sagen, ich will mich dann melden bis voraussichtlich Freitag. Ich melde mich aber vorher nochmal. Servus Lukas. Der Anrufbeantworter ist voll. 4 Zusteller haben sich heute Morgen abgemeldet. Jede Krankmeldung ist natürlich schlecht. Ja, da muss man immer für Ersatz sorgen und nicht jeder Vertreter oder wo auch immer gerade was ist, kann genau den Bezirk. Und es ist halt, ja, man kriegt es nicht immer ganz so toll hin, leider. Nathalie hat den Überblick über 215 Zustellbezirke und macht die Dienstpläne für 450 Postboten. Lukas ist krank. Jetzt muss Ersatz her. Nathalie ruft eine Zustellerin an, die heute eigentlich frei hat. Gute Nachrichten? Wie sieht's denn aus bei dir mit Johannes? Das heißt? Okay. Ist Maxfeld oder ja, Erlenstegen? Ist wahrscheinlich besser, ne? Die Kollegin springt ein, kennt sich aber in dem Bezirk des ausgefallenen Zustellers nicht aus. Jetzt ist Nathalie gefordert. Sie muss die Einsatzorte neu verteilen. Viel Zeit hat sie dafür nicht. Zwischen 8 und 9 müssen die Zusteller raus. Während draußen die Sonne aufgeht, hat Nathalie schon einige Stunden Arbeit hinter sich. Ja, super, für die Kollegen alles. Okay, super, danke schön. Ich gebe ihr Bescheid. Vielen Dank. Tschüss. Geschafft. Sie hat für alle kranken Zusteller Ersatz gefunden. Also es kann auch passieren, dass ich wirklich gar keinen herfinde und dann muss es auf den Schultern der Kollegen ausgeteilt werden. Leider. Das ist die schlechteste Möglichkeit, weil die natürlich mehr zu tun haben. Und das versuchen wir zu verhindern, aber kann passieren, ja. Und wieder klingelt das Telefon. Doch keine Sorge, keine neue Krankmeldung. Dann schaut Nathalie bei den Briefträgern vor Ort vorbei. Das ist wichtig für die Zusammenarbeit. Manche Sachen klärt sie lieber persönlich und nicht am Telefon. Ich komme dann noch mal. So, Wolfgang. Hier im Zustellstützpunkt sortieren die Briefträger die Sendungen für ihre Tour. Nathalie bespricht mit ihnen die Urlaubsplanung und hört sich ihre Wünsche für den Dienstplan an. Nicht immer kann sie die aber erfüllen. Nächste Woche ist wegen einem Termin, der ist ja heute nicht da, Ja. dass der beim Schiff wieder ist. Ja, also es gibt schon immer mal was, wo man sich dann vielleicht nicht einig ist mit jemandem oder wo man was nicht gewähren kann, wie jemand es möchte und dann mal eben sauer ist. Aber da darf man halt eben nicht überreagieren, man darf demjenigen nicht übel nehmen, nicht danach noch mal 2 Wochen danach noch mal vorwerfen, weil es sind alles Menschen, die mal was sagen können, was sie nicht so meinen oder so. Während die Zusteller auf ihre Tour gehen, fährt Nathalie zurück ins Büro. Die Hektik des Morgens ist vorbei. Jetzt macht sie mit einer Kollegin die Personalplanung für die kommenden Tage. Das ist echte Puzzlearbeit. Und auch wenn der Plan steht, immer wieder kann ein Briefträger kurzfristig ausfallen. Dann muss Nathalie wieder möglichst schnell Ersatz finden. Die negativen Seiten: viel am Computer arbeiten, Zeitdruck, Schichtdienst.
Azubi Andreas ist mittlerweile bei seiner nächsten Station angekommen, im Paketzentrum von Deutscher Post DHL in Aschheim bei München. Der Schichtleiter erklärt ihm, wie hier alles funktioniert. Die Pakete kommen an, werden aufs Band gelegt und dann vollautomatisch sortiert. Während seiner Ausbildung zum Car-Cap lernt Andreas mehrere Bereiche des Unternehmens kennen. Für den theoretischen Unterricht geht er an die Berufsschule. Die sortierten Pakete werden verladen. Auch Andreas packt mal mit an. Nach der Ausbildung könnte er hier als Schichtleiter eingesetzt werden. Deshalb sollte er den Arbeitsalltag der Kollegen genau kennen. Von hier aus wird der Betrieb im Paketzentrum gesteuert. Laufen die Maschinen? Welche Lieferung kommt gerade an? An welcher Rampe werden die Päckchen verladen? 203. 203. Unter BR Alpha Ich Mach's gibt's mehr Informationen zum Car-Cap und viele weitere Berufsporträts als Video zum Download und als Podcast. Also man sieht ja hier, man hat ja eigentlich immer was zu tun. Ganze Monitore vor sich. Und das ist halt immer so ein Klischee. Das heißt immer, ich bin Kaufmann und dann senkt man erstmal ins Büro. Sicherlich gibt es auch im Büro eine Tätigkeit. Aber wenn man in der Halle ist, zum Beispiel als Schichtleiter, da hat man eigentlich immer Action. Karrieremöglichkeiten, Spezialisierung, Fach- und Betriebswirt, Studium. Hallo, Firma Intercap. Grüß Sie. Ich möchte gerne die Brille abholen nach Berlin. Oh, die ist noch nicht fertig, tut mir leid. Alles klar. Zurück zu Intercap, zurück zu Oliver Adler. 18 Uhr, der vereinbarte Abholtermin für die Brille. Doch der Optiker muss noch etwas an ihr ändern. Hallo Gabriel, grüß dich. Du, wir haben da ein kleines Problem. Auf der Straße schafft's die Brille nicht mehr bis morgen früh nach Berlin. Gabriel muss sich etwas einfallen lassen. Wenn etwas nicht so läuft, wie man das möchte, ja, wenn jetzt eine Sendung 2 Stunden später erst abzuholen ist, als eigentlich vereinbart, zum Beispiel, weil der Kunde nicht fertig ist oder wenn wir einen Fahrzeugausfall haben, dann musst du dich wirklich im Minutentakt neu koordinieren. Das heißt, du musst eine Lösung finden, die auch dem Kunden dann entspricht. Gabriel hat eine Idee. Er nimmt Kontakt zum Kunden auf und macht ihm ein neues Angebot. Damit die Brille am nächsten Morgen beim Empfänger ist, könnte der Kurier sie noch am Abend mit dem letzten Flieger nach Berlin bringen. Das ist natürlich teurer als die Standardlieferung, doch der Kunde ist einverstanden. Gabriel prüft die Verbindungen und findet einen freien Flug von München nach Berlin um 9:45. Wir haben Kunden wie Krankenhäuser, die zum Beispiel wichtige Proben verschicken. Das ist natürlich jetzt kein hoher materieller Wert, aber ein sehr hoher physischer Wert. Und natürlich auch Architekten, die ihre Modelle abgeben müssen, um Aufträge zu ergattern. Das bedeutet, man hat schon sehr viel Verantwortung in diesem Beruf. Deswegen muss auch alles gut passen und gut funktionieren. Kurz vor 20 Uhr. Die Brille ist fertig. Oliver Adler holt sie ab und macht sich auf den Weg. Oliver Gumz verfolgt auf dem Ortungssystem seine Fahrt durch die Stadt zum Flughafen. Gabriel bucht in der Zwischenzeit das Flugticket. Oliver hat es fast geschafft. Gleich sitzt er im Flieger nach Berlin und hebt ab. Mit der Brille, die wird rechtzeitig ankommen. Dank Gabriel und seiner Kollegen, dank der Kaufleute für Kurier, Express und Postdienstleistungen.